Warum geht die Tristana da nicht einfach rein, wenn ich die Turret-Agro ab? Was ist die Turret-Agrohe? Und den einfach kommt... What? Bruder, what? Was zum Fick, Alter? Ey, ich hatte Half-Life, ich war einfach tot! Ich war einfach mit Half-Life tot! Bruder, das ist nicht dein Ernst, oder? Wenn ich die Turret-Agro ab... Ein Typ hat geschrieben, ich zitiere, Leute, ne? Ich konnte nicht mehr, als ich das gelesen habe, ey, wirklich. Er hat ernsthaft geschrieben... So, hier, er schreibt... War doch nett gefragt! Sind denn alle komplett allein groß geworden? Das ist zum Beispiel auch so eine Sache, ne? Also, ich weiß nicht, ich kenne keinen einzigen Streamer, der groß geworden ist auf Twitch, weil er irgendwelche Leute um Hosts gebettelt hat, oder bezahlt hat. Kein! Dann schreibe ich, naja, sicherlich nicht dem, dem sie andere bezahlen für Hosts. Da hat er geschrieben, ja, jetzt kommt das Beste. Er hat ja nicht direkt Geld angeboten. Ich sage ja nicht, dass man der Nachfrage folgen sollte, aber er ist so arrogant wirkend. Fand ich auch schon geil. Ich habe einfach nur ein Bild gepostet. Er ins Lächerliche zu ziehen, stößt mir auf. Als wenn man auf der Straße einen Obdachlosen wegschubst, der nach einem Euro gefragt hat. Bruder! Der vergleicht einfach einen fucking Obdachlosen, der nichts hat, mit einem Typen, der auf Twitch nach Geld, äh, nach Hosts bettelt. Bruder, ist das ein bisschen bescheuert, oder? Hab ich auch geschrieben, Bruder, was machst du hier für einen Vergleich? Du vergleichst einen Obdachlosen mit einem Twitch-Streamer. Ich habe extra seinen Namen geschwärzt, damit er nicht durch den Dreck gezogen wird. Manche Leute sind solche Kartoffeln, Alter. Holy shit, ey. Wieso würdest du denn runterrennen, wenn du da Lee wärst? Weil du einen Mitleiner hattest, der mal in einem Game schlecht war, oder was? Also du scheinst deine richtige Blitzbehinder zu sein. Ich kenn dich zwar nicht, aber die eine Aussage in meinem Chat scheint ja schon echt, uff. Wenn das so deine Durchschnittsintelligenz beschreibt, Alter, Bruder, da muss ich eher weg. Nice, Alter, Bruder! Legende! Double Kill! Gar kein Problem. Hab doch gesagt, wir feiten die. Das Bolle ist so getarnet. 03 Kasadin. Ja. Klasse. Ich sehe schon. Oh. Oh, Bruder, muss komplett los. Nasenbluten. Ich hab mir voll erschlacken, ey. Alter, da kam mir übelst die Katze aus dem Busch gesprungen, Junge, ey. Ripp! Bruder, Ibims. Der Purik. Komm her! Ja! Mit dem Sauger angesetzt, Junge. Richtig schön ausgenuckelt, ey. Schmeckt. Schmeckt richtig. Willst du den nicht? Ah, der ist echt weggekommen, ey. Der kleine Sucker. Der kleine Suckerberg. Der kleine Suckerberg. Der kleine Suckerberg. Die kleine Suckerberg. Tschüss, Bruder. Ah, da krieg ich nichts, Alter. Giro Dreieck, angelegt. Ja, wovon es lebt wieder zu Kappa. Mann, ey, Junge, war das Intense! Bruder, da muss ich ja weg! Da muss ich komplett weg, Alter! Ah! Junge, kann ich da mal nicht tanken, bitte? Hallo! Kann doch mal bitte einer von euch tanken! Danke! Alter, ich bin so eine fucking Legende! Das ist unfassbar! Ah, Junge! Ah, fuck my life, ey! Wie kann man so ein fucking Legendenspieler sein? Ah, mit dem Rabenfest checkt, executed! Lauf! Lauf! Boah, Bude, Alter! Die machen dich aber wahnsinnig wie die Bulls, ey! Meine Fresse! Ich bin der Bulls, ey! Ich bin der Bulls, ich bin der Bulls! Ah, Bruder, nein, der Flecht, oh, ich hab ihn, Bruder, ich hab ihn, oh mein Gott, Junge, Alter, der Flecht hat er gesehen, muss ich wieder weg, oh, Gott, du, warum hat er das, das verkampft ich nicht. Boah, Bruder, Karma ist auch schon so eine, die größte Aids in dem Spielgangs, oder? Jetzt verpiss dich von meiner Lane, Bruder. Haa, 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 haa... Was ist er gemacht, Alter, heilige... Ha, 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 habt ihr die Ult gesehen, von der Sage, Alter, Bruder, der musste weg, ey. Junge, die gingen einfach irgendwo hin, aber nicht zum Gegner. Ha, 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 ha. Da ist doch dein 4. Scheiße, ey. We can't do shit with those bots Der Typ ist 0-4 Und geflamed andere Man kann ja tilten Aber man muss doch ein bisschen Realität Erkennen oder nicht Ich gehe rein Bruder Hier die Sona Zugriff Aha Meine Augen Ich bin blind Ich bin so schlecht Wie kann man so schlecht sein Bist du ready für die Ulchi Junge alter Was ist los mit dir Junge die Nachbarn Streamst du dann auch die Hochzeit Ja natürlich klar Ich streame auch wie ich mit meiner Freundin ein Baby mache Und ich streame auch wie das Baby aus ihr rauskommt Das streame ich auch Ja Und demnächst mache ich noch ein Let's Scheißen Dann gehen wir zusammen auf Toilette Und du kannst dir meine Wurst die unten aus meinem Arsch kommt Kannst dir die angucken Da versorge ich mir extra eine GoPro für Also ich meine es soll ja Leute geben die Hochzeiten streamen Aber Bruder Sehe ich mich eher nicht so Hä? Was ist denn mit dem Set los Alter das ist ja komplett brain half car Hä? Neben dem läuft ein Valkos rum so Hä? Bruder Was war denn mit dem los Der war komplett im Shop schon wieder Ey Portland Da ist ein Gegner Lauf ich mal hin So ein richtiger Patrick Star Alter Ich esse meinen gleich auf Riot Gute Arbeit Jungs Was? Das war niemals drauf Bruder Das war niemals drauf Ich brauche ein Level Ich brauche doch kein Level Ich bin insane Junge Der safe war der eh nicht drauf von der Sieht man aus welcher Richtung der Nocturne angeflogen kommt Ne das ist ja das Schlimmste da dran Hä? So das ist so wie Kennt ihr das wenn ihr im Äh irgendwie im Meer baden geht oder so Wo es einfach so übel tief ist Und ihr habt richtig Schiss was unter euch ist Kennt ihr das? So ist das mit Nocturne Alter Ihr wisst der kommt ne Der grabbelt euch irgendwann an Alter Aber ihr wisst nicht von wo Ne so 360 Grad Paranoia Man ey Counterplay Bruder Ist auf jeden Fall da Arschgeil Da bin ich richtig hyped ey Der drückt eine Taste und wichst mich auseinander So ne Zeit lang ne Da fand ich halt Also Was heißt Zeit lang Ich fand das immer super schön als Kind Wenn ich Wenn es so draußen geregnet hat ne So dann fand ich es immer übel angenehm Dabei zu pennen Weißt du Wenn so der Regen auf diese Rouladen getropft ist Oder Rollos Sag mal Rouladen Hört sich so hässlich aus mit dem Bart Mach den bitte weg Naja aber deine Mom mag das so gerne Wenn es kitzelt unten rum Also mach ich den nicht weg Losin' ground And in the flashy end My world comes crashing thorn I'm left in nowhere No place to hide I'm right And in the obvious